Prüfung des Feuers. Die Stimmen führten Vita in die Tiefen des Tals, ca. 7652 Stufen. Die werden beim Schrittecounter natürlich draufgeschlagen. Dort, wo das erste von vielen Geheimnissen verborgen lag. Nicht nur dort. Auch Vita birgt viele Geheimnisse, doch auch er ist sich dessen nicht bewusst. Kommen wir zur Prüfung. Die Prüfung des Feuers? So wurde es seit den Annalen genannt. Doch wer hatte sich das ausgedacht? Die Entstehung dessen liegt so weit zurück, bevor das erste grüne Blatt einer Eiche den Boden berührt hätte. Hätte Fahrradkette, würde man heutzutage sagen. Ach nee, das heißt ja Schere. Fahren wir nun fort. Vita stand nun am Rand einer glühenden Schlucht, über die heiße Lava strömte, die das Gestein rot und zischend hinterließ. Die Hitze schlug ihm entgegen wie der Atem eines Drachens, der gestern beim Mexikaner war, aber der Mexikaner das Essen von vorgestern zubereitet hatte. Über ihm spannte sich der Himmel, der sich vom rotglühenden Feuer zu einem düsteren Schwarz wandelte, vergleichbar mit dem kosmischen Universum, der aus Dunkelheit besteht und wir erst beim genauen Betrachten ein Licht sehen. Ein Luzis, nein, nicht einer, der Luzis, als ob die Elemente selbst seinem Prüfstein beiwohnen wollten. Nur jene, die die Hitze ertragen und die Flammen umarmen, werden den Weg fortsetzen, hallte die Stimme des Nichts, des Unbekannten wider. Vita schaute hinüber zur anderen Seite, wo ein leuchtender Kristall auf einem Sockel thronte. Ein Exotik aus längst vergangener Zeit, dessen helles Luzis selbst die Dunkelheit durchbrach und all denen, den der Blick nicht standhalten konnte, in sein Bann sog. Doch der Weg dorthin war tödlich. Heiße Dämpfe stiegen aus der Schlucht auf. Flammenzungen leckten nach allem, was ihnen zu nahe kam. Und die Hitze war erdrückend. Vita hätte jetzt am liebsten ein Fußbad gehabt und würde sich einen entspannten Abend machen. Nun leider sind wir nicht bei Wünsch dir was oder einer anderen RTL-Show. Das ist die knallharte Realität. Der Wille in ihm war stärker als jede Furcht. Wie eine Kerze, die die schwarze Materie im Bruchteil einer Sekunde spaltete und allen einen Weg anbat, denen sie wohlgesonnen sind. Mit einem tiefen Atemzug trat er vorwärts, seine Haut begann zu glühen unter der sengenden Hitze und jeder Schritt war eine Qual. In seinem Kopf dachte er immer nur an den Mann im Spiegel, den er jeden Morgen erblickt. Und dennoch kamen die Gedanken in ihm, ich habe es nicht getan, weil ich mich kontrolliere. Aber es ist schwer, sich zu kontrollieren. Doch Vita ließ sich nicht aufhalten. Sein Blick war fest auf das Ziel gerichtet, seine Gedanken unerschütterlich. Die Gier nach der Freiheit und Unabhängigkeit war immens. Die Flammen tobten um ihn, schienen ihn verschlingen zu wollen, doch er schritt weiter, als ob die Hitze ihm Kraft verliehe. Es war, als ob das Feuer in seinem Inneren die äußeren Flammen nährte. Mit jedem Schritt, den er tat, wurde er stärker und schließlich erreichte er den Exotik. Seine Hände legten sich um den violetten Stein und in diesem Moment spürte Vita, wie eine uralte Macht durch ihn hindurchfloss. Den Rest könnt ihr euch ja denken. Die Flammen verebbten, die Lava wurde stumm und der Kristall in seinen Händen begann zu leuchten, als ob er selbst das Licht des Himmels in sich barg. Mit dem Kristall in der Hand kehrte Vita zum Nichts zurück. Die Augen, oder das, was von ihnen übrig war, ruhten ehrfürchtig auf ihm. »Du hast das Feuer gemeistert«, sprach es im Einklang. »Ich kenne seine Pronomen nicht, deswegen sage ich es. Ich hoffe, es ist genderkonform und ihr strickt mich nicht. Nochmal Schere, weiter.« Und so begann Vitas Aufstieg. Der einst namenlose Wanderer wurde zum Erwählten des Elements,
ein König des Exotics, zum Erben der uralten Kräfte von Ikarus. Sein Name sollte bald in den Liedern der Barden und auf der Spotify-Playlist ganz oben in den Top 10 zu finden sein, denn Vita war nicht mehr nur ein Licht, er war das lebende Schicksal, das in den Nebeln erwachte, um die Welt zu erobern und auszubeuten. Von nun an war er nicht nur Vita, er war Vitalis, der Unaufhaltsame. Doch wer glaubt, dass die Geschichte hier sein Ende findet? Der irrt. Freunde, wir sehen uns in der nächsten Folge. Ciao mit Au. Wow.